So, ich habe hier eine Funktion gegeben, da, die mit x hoch 3 und ich soll die Nullstellen finden, ja, ist gleich Null und dazu soll ich die Funktionen faktorisieren, das heißt Ziel ist, f von x ist gleich irgendwas, so in Klammern und so, dann habe ich die Vielfachheit der Nullstellen. Was man zuerst sehen sollte ist, ich kann, ja, ich habe hier ein x hoch 3, x hoch 2, x, ich soll da ein x ausklammern, so bin ich, es lässt sich ein x ausklammern, 2x Quadrat minus 16x plus 32 ist 0 und zwar warum, weil hier hinten nicht so ein plus 17 oder sowas da ist, ja, das würde stören, habe ich nicht überall ein x, geht, ausklammern, fertig. Dann mache ich so eine, also dann habe ich schon mal eine Nullstelle, x1 ist 0, das ist die erste Nullstelle, hier eine Nebenrechnung, 2, stopp, so will ich es haben, so, also 2x Quadrat minus 16x plus 32 gleich 0, das macht man mit der Mitternachtsformel, rauskommen tut x1, 2 gleich 4, das Ding hat nur eine einzige Nullstelle, okay, und Wie kann ich das faktorisieren? Ich klammere hier, also das ist ja mein a, so dieses a und das 16 war mein, minus 16 war mein b und so und ich muss jetzt erstmal das a ausklammern, also 2 mal x Quadrat minus 8x plus 16. Und jetzt weiß ich, also mit nur einer einzigen Nullstelle, das ist 2 mal x minus 4 mal x minus 4, also diese eine Nullstelle, die kommt hier mehrfach vor, ja, das hätte man vielleicht auch ein Binom sehen können, aber Binom ist ja immer ein bisschen schwierig, das heißt, dieses Ding kann ich jetzt hinschreiben als 2 mal x minus 4 in Klammern zum Quadrat. So, und das war ja nur der Teil, den habe ich jetzt faktorisiert, ja, und das x ist ja auch noch da, das heißt, die ganze Funktion, die schreibe ich jetzt so, also f von x gleich x mal 2 mal x minus 4 zum Quadrat. Würde ich das ausmultiplizieren, bin ich dann wieder da oben, so, ja, zurück, so viel Geschmiere. Und jetzt sehe ich, ich habe eine Nullstelle, also eine einfache Nullstelle bei 0 und eine doppelte Nullstelle bei 4. Ja, und das wollte ich wissen, also das ist so einfach und doppelt und, ja.